die goldgräber sie waren gezogen über das meer nach glück und gold stand ihr begehr drei wilde gesellen vom wetter gebräunt und kannten sich wohl und waren sie freund sie hatten gegraben tag und nacht am fluss die grube im berg den schacht in sonnengluten und regen gebraus bei durst und hunger hielten sie aus und endlich endlich nach monden voll schweiß da sahen aus der tiefe sie winken den preis da glühte sie an durch das dunkel so hold mit blicken der schlange das feurige gold sie brachen es los aus dem finsteren raum und als sie es faßten sie hoben es kaum und als sie's wogen sie jauchzten zugleich nun sind wir geborgen nun sind wir reich sie lachten und kreischten mit jubelndem schall sie tanzten im kreis um das blanke metall und hätte der stolz nicht bezähmt ihr gelüst sie hätten's mit brünstiger lippe geküßt sprach tom der jäger nun laßt uns ruhen zeit ist's auf das mühsal uns gütlich zu tun geh sam und hol uns speisen und wein ein lustiges fest muß gefeiert sein wie trunken schlenderte sam dahin zum flecken hinab mit verzaubertem sinn sein haupt umnebelnd beschlichen ihn sacht gedanken wie er sie nimmer gedacht die andern saßen am bergeshang sie prüften das erz und es blitzt und es klang sprach will der rote das gold ist fein nur schade daß wir es teilen zu drein du meinst je nun ich meine nur so zwei würden des schatzes besser froh doch wenn wenn was nun nehmen wir an sam wäre nicht da ja freilich dann dann sie schwiegen lang die sonne glomm und gleist um das gold da murmelte tom siehst du die schlucht dort unten warum ihr schatten ist tief und die bäume sind stumm verstehe ich dich recht was fragst du noch viel wir dachten es beide und führen's ans ziel ein tüchtiger stoß und ein grab im gestein so ist es getan und wir teilen allein sie schwiegen aufs neu es verglüht der tag wie blut auf dem golde das spätrot lag da kam er zurück ihr junger genoß von bleicher stirne der schweiß ihm floß nun her mit dem körper und dem bauchigen krug und sie aßen und tranken mit tiefem zug heilustig bruder dein wein ist stark er rollt wie feuer durch bein und mark komm tu uns bescheid ich trank schon vorher jetzt sind vom schlafe die augen mir schwer ich streck ins geklüft mich nun gute ruh und nimm den stoß und den dazu sie trafen ihn mit den messern gut er schwankt und glitt in rauschendem blut noch einmal hub er sein blass gesicht herr gott im himmel du hältst gericht wohl um das gold erschluget ihr mich weh euch ihr seid verloren wie ich auch ich ich wollte den schatz allein und mischt euch tödliches gift in den wein